ich habe tatsächlich ein bisschen gedöst. Hätte ich gar nicht erwartet, dass ich auch ein bisschen einschlafe. Also es war der Plan, aber dass ich wirklich einpenne? Ich hatte heute für das Video nur einen relativ kleinen Zeitslot zur Verfügung, nur ein paar Stunden. Und ich habe auf meiner Liste mit Videoideen ein bisschen rumgeschaut und geguckt und auf das hatte ich keine Lust, auf das nächste hatte ich keine Lust. Und dann habe ich irgendwie festgestellt, dass ich einfach mal Lust habe, gar nichts zu tun. Und dann dachte ich mir, nehme ich euch doch einfach mal beim gar nichts tun mit. Man muss nämlich ehrlicherweise nicht immer irgendwas tun. Und ich persönlich muss mich immer wieder mal daran erinnern, dass man auch wirklich nichts tun kann. Ich bin nämlich ansonsten immer höchst beschäftigt. Aber das war jetzt gerade richtig angenehm. Einfach mal ein bisschen abchillen und mal nichts vorhaben. Richtig, richtig gut. Und ich finde, mein kleines Plätzchen hier ist mir auch ganz gut gelungen. Schön die Wolldecke mit am Start. Das Fell ist außerordentlich bequem gewesen. Kopfkissen darf natürlich auch nicht fehlen. Oh, das ist einfach richtig gut. Die NVA Zeltbahn habe ich mir hier ein bisschen für die Gemütlichkeit aufgehängt. Oh, das Setup hier macht mir so richtig Bock auf Herbst. Ich freue mich. Endlich wieder ein bisschen mehr natürliche Materialien. Vielleicht dann auch demnächst mal ein bisschen raueres Wetter. Habe ich auch Lust drauf. Aber jetzt, hier für heute, war's das auch schon wieder. Wenn ihr euch für ein bisschen was von meiner Ausrüstung interessiert, dann schaut doch mal auf meiner Webseite vorbei. Da ist alles verlinkt. Jetzt ist der richtige Zeitpunkt, um ein Like auf dieses Video da zu lassen. Wir sehen uns nächsten Montag um 18 Uhr. Habt eine schöne Woche. Bis dann. Ciao, ciao.